Ihre Filme faszinierten eine ganze Generation. Ich bin die Kaiserin von Österreich! Ihre Rollen machten sie zum Weltstar. Ihr Leben wurde zum Traum. Ihr Name zum Mythos. Man kann alles, wenn man nur will. Hey Romy, ich liebe dich. Weißt du eigentlich, welche Begehren du auslöst? Kein Mann, der nicht von dir träumt. Wenn du mich nicht überzeugst, ersetze ich dich durch eine andere. In Frankreich schreiben Sie Filme. Nur für mich. Sie kommen nur wegen dir. Ich bin wegen dir hier. Wegen uns. Sind die Franzosen die besseren Liefererbahn? Mami, runter! Was verbarg sich hinter der glamourösen Fassade ihres Lebens? Bitte Papi, lass uns einmal Freunde sein. Hinter den wechselnden Masken ihrer Rollen. Ich hatte nie eine wirkliche Kindheit. Weil du sie. Eine Frau auf ihrem Weg zur lebenden Legende. Eine Frau, die das Leben liebte. Und geliebt werden wollte. Um jeden Preis. Du bist Romy Schneider. Ich bin nicht mehr Ihre Sissi. Sissi ist tot. Na je. Sollte dich wohl erwischt, ne? Willst du bitte nicht mehr solche dummen Sachen sagen? Die Romy spielt alles mit den Herzen. Herr Schneider, bitte! Für die ARD! Bonsoir! Warum habt ihr euch anges Justice? Vielen Dank.